Somit herzlich willkommen zurück hier bei RetroCache. Sinnlose Let's Plays und die Abstimmung habe ich jetzt einfach mal pausiert, weil auch nicht allzu viel Stimmen los sind und das Ganze da ist nachgesprochen, weil ja da, wo ich die Aufnahme gemacht habe, ich meine 360 ausprobiert und habe gedacht, da können wir ja auch als erste Folge benutzen, Lionhead und Microsoft Studios. So, also das Fable hätte da gerne als nächstes, powered by Unreal Engine und automatische Speicherung. So, Fable, Retro oder nö, keine Ahnung, ist mir gleich. Wir nehmen jetzt da in Angriff und ihr seht schon, die Ladezeiten, die sind teilweise ziemlich lang und das ganze spiele ich ab der Original 360er ab, ausnahmsweise wieder mal. Und ist kein Switch-Spiel, sondern ist eigentlich auch unser erstes Xbox-Spiel, oder mein erstes Xbox-Spiel, wo ich Let's Play auf dem Kanal. Eigentlich habe ich bis jetzt nur mehrheitlich Sachen von Nintendo-Konsolen gehabt, bis auf 2 Ausnahmen, glaube von was sind es gewesen? SSX Tricky und glaube Tony Hawk Pro Skater 2 habe ich dort mal ab der Playstation abgespielt. Und glaube Waxel oder so ist aber eine Einzelfolge gewesen, noch ab der Dreamcast. Und sonst noch ein paar so spezielle Sachen und da habe ich einen Zusammenschnitt gemacht, weil die Ladezeiten sind doch ziemlich lang und vor allem ist 360er ziemlich laut, also der Lüfter, der macht einen recht hohen Lärm, da habe ich auch nicht mehr so in Erinnerung gehabt. So, jetzt geht's da los. Bin ich ruhig. Tief in Albions Wäldern lag die kleine Stadt Orgwell, unverändert vom Lauf der Zeit und unberührt vom Schwert. Hier lebte ein Junge und seine Familie. Ein Junge, der von Größe träumte, davon ein Held zu sein. Manchmal stellte er sich vor, ein edler Ritter oder ein Hexenmeister zu sein. Gelegentlich träumte er davon, ein böser Krieger zu sein. Aber in seinen Träumen von Größe hätte er sich nicht vorstellen können, was die Macht des Schicksals für ihn vorgesehen hatte. Los, Zeit aufzuwachen. Schon wieder Tagträume, ja? Ganz wie die Mutter, geistig immer abwesend. Los, tu was Vernünftiges und such deine Schwester, ja? Sie spielt am Tor des Grabhügelfeldes. Vergiss nicht, du hast ihr das Geburtstagsgeschenk noch nicht gegeben. Sag nicht, du hättest noch keins für sie. Tja, diesmal hau ich dich nicht raus, mein Sohn. Ich sag dir was. Du bekommst ein Goldstück für jede gute Tat in und um Oakvale. Das sollte für ein Geschenk eigentlich genügen. Bewegung und schön Ärger aus dem Weg gehen. So, spreche mit Personen, die auf eurer Karte einen grünen Punkt haben. Sie haben etwas Interessantes zu sagen und leuchten grün. Wenn ihr euch nähert, drückt A. Oh ja, bist du in dem Stil da? Mit einem Mädchen da. Nimm ja. Ich hab Rosie verloren. Ich weiß nicht mehr, wo sie ist. Ich muss heute ihre Füllung wechseln und ich kann sie nicht finden. Hilfe, bitte! Sie ist ein hübsches kleines Bärchen mit einem blauen Flecken auf dem Fellrücken. Okay, müssen wir mal einen Teddybär suchen. Gut, zuerst müssen wir da mal ein bisschen die Steuerung hier kommen. Okay. Dann gehen wir mal weiter schauen, was sonst noch hat. Also ich finde es ein charmantes Spiel. Ich habe es schon mal gespielt, aber das ist schon ewig her und zwar länger als beim Mario. Hallo Junge, ich bin Händler. Ich ziehe herum und kaufe und verkaufe Waren. Besonders so netten Leuten wie dir. Ein kleines Mädchen sagte, ihr hättet eine Schwester und die hätte Geburtstag. Anscheinend hast du noch kein Geschenk für sie. Zufällig habe ich hier eine Schachtel mit leckeren Süßigkeiten. Die erfreuen garantiert jede Schwester. Und das für nur 3 Goldstücke. Vielleicht später. Aber Beeilung! Sonst esse ich sie selbst. Nicht vergessen, 3 Goldmünzen. Mehr kosten sie nicht. Gut, Kauft euren Krimskrams hier. da können wir nicht runter. Und was ich will sagen, ist eben das letzte
Es ist wirklich länger her als bei Mario Odyssey. Also es ist sicher über 10 Jahre her, seit ich das letzte Mal gespielt habe. Und darum habe ich gedacht, da wäre durchaus wieder mal Zeit zum Spielen, weil mir hat es dort mal eigentlich gar nicht so schlecht gefallen. Und ja, ihr seht, hat auch ein paar Ruckler drin. Ich weiß jetzt nicht, ob da am Aufnahmegerät liegt oder. Aber ich werde sicher noch analysieren und schauen, dass ich bei der nächsten Aufnahme das Ganze ein bisschen besser machen kann. Ja, genau, und die halt machen. Also ehrlich, wo steckt mein Taugenichts von einem Mann? Okay, du bist ja nett, hä? Wo steckt mein treuloser, fauler Mann? Ist bestimmt wieder bei so einem Weibsbild. Ich mache ihm den Haushalt, erziehe seine Kinder und was habe ich davon? Nichts. Sag mir Bescheid, wenn du ihn findest, ja? Okay, da wäre nochmal so eine Quest. Oh, dem Himmel sei Dank. Hör mal, Junge, kannst du mir einen Gefallen tun? Ich muss mal dem Ruf der Natur folgen. Bleib hier und bewach diese Waren für mich, ja? Stell dich einfach zwischen die zwei Stapel und reg dich nicht vom Fleck. Ich leg ein gutes Wort für dich ein, wenn ich wiederkomme. Also, es dauert nicht lang. Okay. Mein Vetter sagt, in den Fässern dieser Lagerhäuser könnten tolle Sachen sein. Schnell! Zertrümmer die Fässer, während er weg ist und guck rein. Falls du keine Angst hast. Falls du nicht nur eine große Heulsuse bist. Komm schon, wir zerdeppern was. Willst du nur wie eine Statue da rumstehen? Ja, wir hauen die aber, weil du mich nervst im Moment. So langweilig. Würdest du nicht lieber was zerdeppern? Los, wir haben noch Zeit, bis er wiederkommt. Du bist ja so ein Langweiler. Los, wir haben noch Zeit, bis er wiederkommt. Ja, dem können wir nicht machen. Dem halt nochmal das Hühnchen rumkriegen. Dann tu eben deine dummen, guten Taten. Du bist ja so ein Langweiler. Ja, manchmal ist es besser, ein Langweiler zu sein, wieder ja einen Zeich zu machen. Ausgezeichnet. Danke, Junge. Du hast mir einen großen Gefallen getan. Ich sag deinem Paps, was für ein toller Wächter du bist. Tut mir leid, ich habe jetzt leider keine Zeit für dich. Ja, vielleicht, dass du geholfen hast. Hast du nachher keine Zeit für mich. Gut, super. He? Jetzt da hinten noch etwas Verstecktes? Nein, ich glaube, da könnte man einfach, ja. Fässer sind zerstörbar. Ja, es reizt schon, aber nein, ich glaube, wir lassen sie. Und genau oben auf der Karte haben wir noch das Auge. Und im Auge wird angezeigt, wie viele Leute uns gerade beobachtet oder uns sehen. Das ist nachher wichtig, weil wir können Zeug klauen. Aber das kommt auch eher später im Spiel dann vor. So. Also. Eine Quest hätten wir gemacht. Zwar nicht die zwei, die wir vorher angesprochen haben, aber... Kleiner Idiot! Holt ihn weg von mir! Hilfe! Er geht durch die Stadt und verhaut alle, die kleiner sind als er. Aber du siehst kräftig aus. Ich wette, du könntest ihn endgültig verjagen. Also anvisieren hätten wir es auch können. Und nein, nicht die, der andere gern, ja. Was tust du denn da? Uah, was? Tut mir leid, ich lasse ihn in Ruhe. Aber bitte hau mich nicht mehr. Danke sehr. Danke sehr. Hier, kümmer du dich um Rosie. Bei dir ist sie sicher. Okay, dann hätten wir den Teddybär bekommen und lange jetzt da schon. Ja, kleinere Verhauen ist nicht nett, das sollte man nicht machen. Auf das wollte ich eigentlich auch noch überrascht eingehen. Und jetzt haben wir den Teddybär, jetzt haben wir einen
beschützt, theoretisch, und wir haben auf die Kiste aufgepasst. Also wenn der mit dem Teddybär 2 gibt, dann ist das eigentlich lange, aber Er ist ja so ein kleiner Engel. okay. Kauft euren Krimskrams hier. Da ist sie, hä? Du hast Rosie gefunden. Recht herzlichen Dank. Komm, Rosie. Wir wechseln deine Füllung. Rosie bedankt sich, dass du sie gefunden hast. Gut, dann schauen wir mal, ob wir jetzt unsere Goldstückchen überkommen oder nicht. Wo das der Mann ist, wissen wir nicht. Dort rauf müssen wir, glaube ich, den erst für die Schwester. Aber für das sollten wir jetzt erst noch ein Geschenk haben. So, wo ist denn unser Paps? Gut gemacht, Junge. Hier ist deine Belohnung für die guten Taten. Du hast also genug Geld für ein Geschenk für Theresa? Ja, in dem Fall, ja, wie ich meine. Und dann gehen wir halt zum Händler, wo man zwar nicht so wirklich sympathisch war, aber ja. Den wir ja auch gelebt haben. Er verkörpert so richtig. Zu eurem Glück habe ich diese Süßigkeiten noch. Schnell, gebt mir 3 Goldstücke und sie gehören euch. Junger Herr, sie gehören euch. Wünscht eurer Schwester alles Gute zum Geburtstag, ja? Waren zu verkaufen. So, und dann müssten wir, glaube ich, da rauf. Dort sollten wir unser Schwesterherz finden. Oder auch nicht. Ja, man kann auch einen Umweg laufen. Jetzt sind wir dann auf einen falschen Weg gegangen. Aber egal. Und da kommen wir wahrscheinlich noch nicht weiter. Ja. Hallo, kleiner Bruder. Ich hoffe, du hast nicht wie letztes Jahr vergessen, was für ein Tag heute ist. Tut mir leid, wenn ich dich gestern Nacht geweckt habe. Es war wieder so ein Traum. Ich stand auf diesem Feld, als was passierte. Aber ich weiß nicht mehr was. Aber egal. Ich warte immer noch auf mein Geschenk. Ich wusste, ich würde Pralinen bekommen. Genau wie in meinem Traum. Los, wir gehen nach Hause. Mutter wird jeden Moment zu meiner Feier kommen. Okay, die Mutter ist einmal nicht daheim und der Vater schaut ein bisschen das Kind. Wartet, irgendwas ist hier faul. Räuber! Aua. Es geht tatsächlich los. Sie sind da. Erwischt! Das Böse war nach Orkwell gekommen. Räuber metzelten und verbrannten alles, was ihnen begegnete. Blutrote Flammen erhellten die Nacht, während die Dorfbewohner schreiend um Gnade flehten, doch bald lagen ihre Leichen in den Straßen. Dann erreichten die Angreifer das letzte Haus, wo ein Junge mit seiner Familie lebte. Wegen dieser Familie hatten sie das Blutbad angerichtet. Der Vater kämpfte hart für die Seinen, doch er war kein Krieger und fiel tödlich verletzt.
Die Räuber suchten überall im Haus, fanden den Jungen aber nicht. Weder Folter noch Drohungen lösten die Zungen seiner Mutter und Schwester, und die wütenden Angreifer entführten beide. Aus dem Wald sah der Junge, wie ihm alles genommen wurde, was er kannte, und wie sein ganzes Leben in Blut und Asche aufging. Er war allein. Okay, ziemlich düsterer Anfang. Und da haben wir nicht Türen, also müssen wir uns einen anderen Weg suchen. Und wie gesagt, das sieht grafisch für die heutigen Verhältnisse sieht es natürlich schon nicht mehr so gut aus, aber für die damaligen Verhältnisse es hat gar nicht so schlecht ausgesehen. Und der Sternenhimmel wäre auch schön. Wir müssen weg. Hier ist es nicht sicher. Sie sind alle tot. Du möchtest doch wohl nicht auch so enden, oder? Dann reich mir deine Hand. Das ist aber nicht ganz die Wahrheit, oder? In der Geschichte hat es geheißen, Mutter und Schwester sind entführt worden. Da lasse ich jetzt einmal laufen, damit man sieht, wie lange das die Ladezeiten mal gewesen sind. Da schneide ich jetzt nicht zusammen. Bei den nächsten, die dann kommen, werde ich es wahrscheinlich noch machen. Gut, das ist jetzt eher schnell gewesen. Hätte nicht gedacht, dass dir das auf den Magen schlägt. Na los. Spar deine Kräfte. Mit mir willst du nicht kämpfen. Du weißt es vielleicht nicht, aber ich habe dir gerade das Leben gerettet. In Oakvale gibt es nichts mehr für dich. Wärst du geblieben, wärst du jetzt schon tot wie der Rest von ihnen. Komm mit mir. Ich bin Mace, Vorsteher der Heldengilde. Du hast bestimmt schon davon gehört. Du findest in ganz Albion keinen sichereren Ort oder ein besseres Zuhause. Falls du nach Vergeltung trachtest, brauchst du das Training, das nur wir anbieten. Wir sind da. Ich werde dich dem Gildenmeister vorstellen. Er wird von jetzt an dein Lehrmeister sein. Ja, ist schon ein bisschen auffällig, finde ich, oder ein bisschen komisch, dass genau in dem Moment jemand vorbeikommt und uns noch auch genau gerade ausbilden will zum Rache nehmen. Ich habe einen neuen Schüler für euch. Er kann sich das Zimmer mit dem Mädchen teilen. Ihr seht mir nicht gerade nach einem zukünftigen Helden aus, aber Mace weiß wohl, was er tut. Tja, also dann folgt mir. Okay, nicht gerade die netteste Begrüßung, aber Ihr teilt diesen Raum mit Whisper, einer unserer klügsten Schülerinnen. Sie spielt momentan im Wald, aber ihr lernt sie morgen früh bestimmt kennen. Aber jetzt solltet ihr erst einmal schlafen. Euer Training beginnt morgen. Zeit zum Aufwachen.
Ihr müsst mein Zimmergenosse sein. Kleiner als ich dachte. Ich heiße Whisper. Bin schon seit einem Monat hier. Hatte das Zimmer für mich allein. Aber na gut. Wisst ihr, dass ihr im Schlaf redet? Hörte sich nach einem Albtraum an. Das geht vielen in der ersten Woche so. Manche halten nicht mal so lange durch. Na los doch, jetzt mal Tempo. Der Gildenmeister wartet im Kartenraum auf uns. Ihr wollt doch nicht schon am ersten Tag zu spät kommen. Folgt mir. Manchmal ist die Sprachqualität gar nicht so schlecht. Haben wir ja gesehen. Am Anfang. Der Gildenmeister hatte wohl keine Lust mehr zu warten. Er ist wahrscheinlich auf dem Trainingsgelände jenseits des Flusses. Auf geht's! Ja gut, in dem Fall laufen wir da mal ein bisschen rum. Was ist das Schönes? Wissen wir noch nicht, aber wird sicher mal noch interessant sein für uns. Den? Die Bücherei. Man kann aus den Büchern hier viel lernen. Okay, die kann ich nicht anvisieren, aber die hat auf der Seite noch. Jetzt noch irgendwo? Da jetzt noch etwas. Dann hat es da auch noch das ein oder das andere Buch. Ich weiß nicht mehr ganz, was mit denen auf sich gehabt hat, aber werden wir sicher auch noch herausfinden irgendwann. In diesem Speisesaal werden die Hauptmahlzeiten serviert. Der Nahkampfring ist draußen, jenseits der Okay, Brücke. das andere Land. Ja, aber vorlesen mag ich da ehrlich gesagt nicht. Das ist zu lang, aber dürfen Sie doch gern selber lesen. Gut, dann sollten wir mal rausgehen in mir. Da ist der Speisesaal. Okay. Okay, da ist nicht so gut gewesen, hä? Aufhören! Eine andere Möglichkeit, um mit Leuten zu interagieren. Nochmals Hallo. Okay. Du meine Güte. So, den, wo wir mal hin? Wenn ihr die Regeln weiter verletzt, hat das Folgen. Okay. Wir sollten nicht sein, hä? So, irgendwie müssen wir uns da mal noch ein bisschen genauer umschauen, aber im Moment denke ich mal... sollten wir da ein bisschen Fürsche machen. Das Wie ich sehe, konntet ihr euch von eurem Kissen trennen. Hierher, Freundchen. Also kommt, lasst mal... Also dann, es ist Zeit, dass wir herausfinden, was in euch steckt. Steigt in den Ring. Ich will, dass ihr die Attrappe so heftig angreift, wie ihr könnt. Macht weiter, bis ich aufhören sage. Okay, zielen und hauen, gut. Mehr kann ich nicht. Einmal linke kann ich nicht. Sehr viel habt ihr ja nicht gerade ausgerichtet, was? Hier, versucht es damit. Ein Stock. Yeah. Ah, so ist es schon besser. Eliminiert ihr einen Feind wie die Attrappe hier, lässt ihr eine Erfahrungskugel fallen. Diese Kugeln enthalten das Wissen, das ihr durch das Töten der Kreatur erhaltet. Es ist sehr wichtig, dass ihr diese Kugeln einsammelt, denn sonst lernt ihr nichts. Jetzt hebt sie auf.
Also man müsste die Kugeln einsammeln, damit man quasi... Gut gemacht, Junge. Nun denn, morgen werden wir... Das ist der Alarm der Gilde. Hört sich an, als wäre im Wald irgendwas im Busch. Das ist eine gute Gelegenheit, um euren Geist zu testen. Ich warte am Eingang zum Gildenwald auf euch, während ihr euch mit dem Problem befasst. Wenn ihr fertig seid, reden wir über den Beginn eures Trainings. Okay, neues Ziel, neue Quest. Also die grünen Kugeln sind wichtig zum Einsammeln, dass man nicht unnötig grinden quasi, oder? Wenn man einfach alles kaputt macht, aber die Kügel nicht einsammelt, dann haben wir die Gegner eigentlich quasi für nichts eliminiert. Also sprich, man hat keinen Progress, also keinen Fortschritt. Gut, die Ladezeiten haben sich ein bisschen verkürzt. Ich glaube, beim ersten Mal laden einfach sehr viel müssen vorladen und jetzt sind die Ladezeiten ein bisschen kürzer geworden. Dann müssten wir 10 Käferli kaputt machen. Dort hinten hat es auch noch etwas. He? Schauen wir uns, glaube ich, nachher mal an. Okay, Quest abgeschlossen. Gut gemacht, Junge. Die Käfer sind alle tot. Ihr könnt den Wald jetzt verlassen. Ist aber komisch, dass wegen ein paar Käferli im Wald einfach ein Alarm losgeht, oder? Ich glaube, in jedem Wald hat es ein paar Käferli aber okay. Da ist auch noch etwas, aber da können wir auch noch nichts machen damit. Da irgendwie durch... Nein, auch nie eine. Gut. Dass wir da nicht drüber laufen können. Okay. Dann gehen wir uns die andere Seite mal noch anschauen. Macht das Sinn? Hat es da noch etwas versteckt? Vielleicht? Eine Truhe oder irgendetwas? Sieht auch nicht so aus. He? Dann sind wir schon wieder da, wo wir gegen Käfer gekämpft haben. Und da jetzt eigentlich auch nicht. Ja, den Baumstamm durchlaufen können wir auch nicht. Ja gut, dann gehen wir halt zurück. Zur Heldengilde. Ja, und ich weiss, die erste Folge ist da relativ langweilig, wie gesagt, noch mehrheitlich noch die Einführung ist als das Tutorial und ich glaube auch in der nächsten Folge wird es eher noch mal ein bisschen langweilig sein, aber... Gut gemacht, Junge. Diese Käfer können eine echte Plage sein. Hier, ich glaube, dafür habt ihr euch ein bisschen Taschengeld verdient. Wenn ihr mehr Gold wollt, wendet euch an die Diener. Sie könnten sicher Hilfe brauchen. Ihr könnt jetzt die Gilde erkunden, es sei denn, ihr seid bereit, euer Training fortzusetzen. Ja, ich glaube, dass es nicht allzu langweilig wird, wenn wir das Ganze überspringen. Da können wir Kindheit überspringen. Da würde ich sagen, machen wir doch auch, oder? Die Gilde war jetzt das Leben des Jungen. Immer noch brannten die Flammen von Orgwell in seinen Gedanken. Aber bald dachte er nur noch an sein Training. Und mit jedem Jahr, das verstrich, wurde er stärker und beweglicher. Seine Tage waren angefüllt mit harten Übungen. Nachts studierte er in der Bücherei. Schließlich war er bereit, Gildelehrling zu werden, wie Mace es vorgesehen hatte. Jetzt sollte die wirkliche Ausbildung beginnen. Raus aus dem Bett, Schlafmütze. Wir sollten uns auf der anderen Seite des Flusses mit dem Gildenmeister treffen. Das war schon vor einer Stunde. Los doch, Beeilung, wer zuerst da ist.
Okay, dann sollten wir das im Wett drinnen machen, aber ehrlich gesagt... Wenn ich auf da gar keine Lust, mit den da speichern. Und ja, ich weiss, die Jahreszahl stimmt auch nicht, für da müssen die Konsole mal noch richtig einstellen, aber das lassen wir jetzt einfach einmal so stehen, wie es ist. Somit wäre es das gewesen von der ersten Folge. Vielen Dank, dass ihr dabei gewesen und ich hoffe natürlich, dass ihr weiterhin bei der nächsten Folge auch wieder werdet hier schalten und dabei sein. Somit vielen Dank, bis zum nächsten Mal und man hört sich.